Heim vom Boot weg. Yeah, mir hat einen richtig schönen fetten Börsch gefallen. Cool. Die Bremse vielleicht ein bisschen zu leicht, Englisch. Zieh, hier. Oh nein, so klein ist er gar nicht. Ja, schön. Ich muss lieber freilassen. Schöner Lyon. Vorlag, wie man auf Deutsch auch sagen würde. Den lassen wir jetzt schön frei.